Du hast eine Fußmatte dabei. Richtig, irgendwie? ganz genau. Und wie du hier siehst, diese Fußmatte rutscht nicht weg. Ich kann also hier machen, was ich will. Sie rutscht also nicht weg. Und diese Matte rutscht. Und Ja, so schau dir kennen mal wir die bitte ja, an, ne? wie diese Matte auch aussieht. lecker, Also schon lecker. ziemlich mal mit hier. Leidenschaft gezogen. Ne? Schön, da brauchen wir die Hausmaus für hier. So, siehst du. Und, ja, herrlich, herrlich. Und jetzt? Und bei dir nicht? Ganz genau, pass auf. Ich habe die einzige Fußmatte der Welt dabei, wo der Dreck wirklich in die Fußmatte wandert und sich da nicht festsetzt. Ach, guck. Ja, das heißt, unsere Matte sieht immer aus wie neu und niemals so wie diese Matte hier nebenan. Also das kennen wir ja alle. Erstmal fliegen die durch den ganzen Hausflur, das kennen wir. Dann ist der ganze Dreck drin. Jetzt kommt die Herbstzeit, sowieso schick. Ganz ne? genau, richtig. Also, und du sagst, du hast eine Matte, Richtig. Wo der Dreck nach unten fällt, aber ich krieg den auch wieder raus, oder Auf wie? jeden Fall. Der Dreck wird aufgefangen und das ist keine Zauberei und das will ich dir mal zeigen, was das Prinzip Komm, ist. wir gehen mal gucken. Also, Fußmatten brauchen wir alle, haben wir alle vor der Haustüre. Es gibt da sehr schön verzierte, aber ob die alle ihren Sinn und Zweck erfüllen, ich weiß es nicht. Ganz genau. Und zwar, wir haben eine Idee gehabt und wir haben unsere Fußmatte ganz einfach perforiert. Das heißt, liebe Zuschauer, wie Sie hier sehen, Ach, guck, da sind hier Löcher. sind hunderte von kleinen Löchern drin, Ja? die dafür sorgen, dass der Straßendreck und der Staub und alles, was wir uns an den Füßen haben, der abgeschliffen wird, praktisch in unsere Matte hineinfällt. Also er fällt hier rein, Er fällt wenn man in so will. unseren Ist Rahmen wie eine hinein. Auffangschale, wie Ganz so eine genau. Fettauffangschale bei einem Grill. Richtig, denn wir haben ganz einfach hier unter unsere Matte einen Rahmen herum gebaut. Ja? Das bedeutet, wir haben nicht mehr dieses lästige, wenn der Sand praktisch jetzt unter die Fußmatte kommt. Du weißt selber, wie das ist. Wenn du dann Flurwoche hast, hebst mal kurz die Matte an und dann hast du den ganzen Dreck nämlich da drunter. Ja, vor allen Dingen auch Feuchtigkeit. Und auch Das schimmelt Feuchtigkeit, ja dann das von schimmelt. unten, ne? Und unsere Matte ist Ja. natürlich auch noch wasserfest. Auch Das noch. heißt, wenn wir mal hier wirklich richtige Verschmutzungen haben, wie zum Beispiel, ich gönne es ja keinem, Hundekot zum Beispiel, oder wir sind mal richtig durch Matsch gelaufen und wir sind dann auf unserer Matte, dann können wir diese Matte, egal am Waschbecken, in der Badewanne, Ach, wo wir du es meinst, gerade wenn man möchten, so richtig schön durch Nachbars Waldis Ganz genau. verlorene Sachen Richtig. durchläuft. Wir ne? können es abbrausen, weil unsere Matte hier absolut wasserfest ist und natürlich auch richtig fest. Hier kann man richtig mal auch mal richtig draufhauen, liebe Zuschauer. Das Passiert ist nichts. richtig guter PVC. Und ich mache jetzt ganz einfach mal hier einen kleinen Test. Ich habe mal hier etwas Sand mitgebracht, stellvertretend für die Verschmutzung, die wir unter den Schuhen haben. Und streue jetzt ganz einfach mal hier den Sand auf diese Matte. Hier kann man es ganz gut sehen, dass der Sand natürlich jetzt auch erstmal hier liegen bleibt. Und gleichzeitig mache ich das mit dieser Matte hier. Das ist eine herkömmliche Matte, die sieht gut aus, natürlich, gar keine Frage. Das ist so ein Bastmaterial, so ein Sisal-Material. Ja, das kennen wir, ja. Ne? So, und jetzt nehme ich ganz einfach mal hier einen Schuh, stellvertretend für meine Füße. Und jetzt gehe ich mal hier über diese Matte und streife jetzt ganz einfach mal meinen Schmutz von den Schuhen praktisch ab. Also das, was wir normalerweise vor der Tür machen Ganz sollten. genau, ne? was wir normalerweise vor der Tür machen Kurze sollten. Schuhe ab, ich habe gerade gesaugt. Richtig, Ne? das Ja, habe klar. ich jetzt hier gemacht und das mache ich jetzt auch bei dieser herkömmlichen Matte. Und liebe Zuschauer, Sie kennen das sicherlich auch von zu Hause. Diesen Dreck, den wir jetzt hier praktisch in die Matte reintreten, der wandert irgendwann. Und soll ich Ihnen sagen, wo dieser Dreck landet? Ja, Hier da wo er vorne. eigentlich auch bei unserer Matte landet, da ist nichts drunter. Ganz genau, das ist der Punkt. So, und jetzt zeige ich den Zuschauern ganz einfach mal, dass wir hier bei unserer Matte im Prinzip nur noch so kleine Verstaubungen haben. Dann würden wir unsere Matte jetzt umdrehen und den Rest hier einfach nur abklopfen, liebe Zuschauer. So, Ja. und was sehen wir jetzt? Das ist Der cool. Schmutz Guck mal. ist praktisch in unserem Rahmen drin geblieben, verschwunden. Das heißt, wir haben immer wieder eine akkurate, schöne Matte, die A, rutschfest ist, Ja. B, abwaschbar ist und C, der unseren Schmutz praktisch auffängt. Und jetzt kommt der Clou, liebe Zuschauer. Jetzt brauchen wir keinen Handfeger extra noch zu holen. Nein, wir haben in unsere CleanMat einen Handfeger mit eingebaut hier. Hier sieht man Ach, ihn. guck, du gehst über die Mülltonne. Richtig, jetzt gehe ich ganz einfach mit meinem Rahmen über die Mülltonne und dann brauche ich Das hier ist eine coole ganz Idee, oder? einfach nur den Schmutz, den Sand und alles das, was ich praktisch jetzt von der Straße mitgebracht Das habe. heißt also, auch kann wenn ich es jetzt hier feuchter entsorgen. Dreck ist, der trocknet ja irgendwann, dann fällt der durch, trocknet, Richtig. ist folgedessen wieder trocken. Was Ganz bei genau. anderen Matten nicht so ist, da verklebt er oder verfilzt er und weiß ich nicht, was alles Ganz da passiert. genau. Und Ist das ja ist das so, ne? Prinzip. Und Das ist eine tolle Idee, finden Sie nicht? Vor allen Dingen ist auch mobil, können Sie aber mit hinnehmen. Richtig. Wäre ein schickes Geschenk, wenn jemand eine neue Wohnung bezieht Natürlich. zum Beispiel. Wir, ne? wir haben auch hier, um diese Rutschfestigkeit noch mal zu dokumentieren, wir haben hier Silikonfüße drunter gesetzt. Ach, und deswegen nicht nur verrutscht die einen nicht. oder zwei, richtig guter Silikon, den kann man auch rausnehmen.
Und 10 Stück. das bringt uns im Prinzip die Sicherheit, dass wir im Grunde genommen, und dass die Matte natürlich auch immer so liegt, wie wir sie da hingelegt haben. Weil du kennst es sicherlich auch bei diesen Matten. Die liegt dann mal so. Ja, nee, fliegen dann quer mal so. den ganzen Flur. Also das Natürlich. kennen wir schon, oder? Also die fliegen quer durch den ganzen Hausflur. So. Jetzt hast du hier auch Sand drauf, Ganz ne? genau. Und jetzt machen wir hier einfach mal, zeigen wir den Zuschauern mal, wie es jetzt bei einer herkömmlichen Matte aussieht. Ich hebe das jetzt ganz einfach mal hier an. Und liebe Zuschauer, jetzt schauen Sie sich mal bitte das an. Unser Das Sand. ist der Sand, den wir im Grunde genommen über die Straße jetzt mit in unsere Wohnung auch mit reinnehmen würden, der jetzt einfach hier drunter gefallen ist. Und das ersparen wir uns. Wir brauchen jetzt keinen Staubsauger, wir brauchen keinen Handfeger. Wir haben unsere Clean-Mat. Die ist wasserdicht, die ist Richtig. imprägniert, das heißt, Sie haben Genau. auch lange Freude dran. 27,95 ist der Preis, 5.759 Ganz ist genau. die Bestellnummer für unsere Clean Mat. So, und hier, wie gesagt, fällt der Schmutz halt eben in diesen Rahmen hinein. Finde ich Das toll. ist halt eben eine ganz tolle Idee. Finde ich gut. Was hast du hier Aber noch? muss ich dir nämlich hier auch noch mal zeigen, diese Matte hier zum Beispiel, die sieht doch, wenn man sie sich jetzt so anschaut, liebe Zuschauer, sieht doch eigentlich relativ gut aus. Ne? Sieht sauber aus. Du weißt, du glaubst gar nicht, was hier jetzt im Grunde genommen alles drin ist. Ich mache jetzt einfach mal den Test, denn ich hau jetzt mal hier drauf. machst du da Jetzt jetzt? schauen Sie sich das mal an, Boah, liebe guck mal. Zuschauer. Das ist das, was Sie mit in Ihre Wohnung reinnehmen, wo wir dann nämlich diese Laufstraßen Guter haben. Vergleich, die Wollmausnahmen. Guck mal, das Studio wieder. Boah! So, Oh, Staub da. und das, wie gesagt, das nehmen wir immer und immer wieder mit in unsere Wohnung hinein. Und bei unserer Matte bleibt der Schmutz praktisch in diesem Rahmen drin. So, Der kann immer aufstauben hier. So. Boah. Wenn Sie uns gleich nicht mehr sehen, sind die Scheinwerfer verstaubt. ganz genau. Was hast du hier noch? Bei dieser Matte zum Beispiel Kennen wir ist es auch. so, um mal zu zeigen, auch hier, der Dreck wird im Grunde genommen einfach nur nach hinten transportiert und wir haben nichts davon und irgendwann läuft es sich ab, weil der Schmutz, der hier drin verblieben ist, sich so festsetzt und den Flur einfach schädigt. Hinzu kommt, dass hier eine Gummierung drunter ist, liebe Zuschauer. Jetzt könnte man natürlich meinen, hey, die ist doch auch rutschfest. Nee, Weit irgendwann schimmelt gefehlt. es ja auch, ne? Nicht nur das, sondern diese Gummierung hier, die reibt sich über kurz oder lang, reibt die sich ab. Das weil, auch. Ne, Ja, weil ja, man ja, sich ja klar. immer wieder abputzt. Ja. So, und diesen Knispel, auch den haben wir dann wieder hier drunter. Und was macht man dann? Dann nimmt man wahrscheinlich einfach nur die Matte, schiebt sie ein Stück weiter nach vorne und dann ist weg. Ne? Oder man muss halt eben den Staubsauger nehmen und den Handfeger. Aber das haben wir bei unserer Aber Küche man ist einfach ja wirklich so, gespart. die Matte, die haben sie erstmal eine Zeit lang ganz egal. Jetzt fangen wir an zu überlegen. Vor der Garage, vor dem Gartentor. Zum Beispiel. Natürlich vor der Haustür, logisch. Oder im Flur in einem Mehrfamilienhaus macht es auch natürlich Sinn. Voraussetzung ist natürlich, dass die Leute sich wirklich auf die Füße abputzen. Da hilft ihnen keine Matte, wenn die Leute einfach dran vorbeilaufen. Vollkommen. Nur, man läuft ja automatisch drüber und mit dem Tritt drauf Richtig. hast du ja schon den Dreck, der hier durch die Löcher fällt. Und das ne? ist genau der Punkt. Das ist halt immer Weil der ist ja ganz direkt wichtig. weg. Der Und bleibt nicht selbst- oberflächlich liegen. Der Richtig. kann auch nicht wieder anhaften Richtig. am Schuh, weil der direkt durchfällt. Ganz genau. Und dann, Find ich wie gut. gesagt, Das brauchen find wir ich echt praktisch gut. das Innenleben einfach nur anzuheben, legen es beiseite und gehen dann halt eben wieder mit unserem Rahmen ganz einfach hier mit dem Handfeger und gehen hier wieder zu Tolle unserem Erfindung, Mülleimer oder? und können dann hier ganz einfach wieder den Schmutz sauber entsorgen. Und Also, wie gesagt, damit's- die ist halt eben auch wasserdicht. Und wenn ich jetzt hier Und mit stoßlos. Wasser arbeiten würde, dann kann ich dir sagen, diese Sie Matte lätschig. würde über kurz oder lang Ja, auch ist die schimmeln. kaputt. Und das ist Also, natürlich nicht die schön. löst sich auf, vor allen Dingen fangen die an zu stinken. Das kennen wir ja auch. Das ist es. Nee, das müssen wir alle nicht haben. Also, Stefan, super Idee. Ich finde es klasse. 27,95 unsere Clean Mat mit der 5759 die Bestellnummer. 27,95 ist der Preis. Rufen Sie jetzt an 01805 81 15 55. Das gilt auch für unseren Hit des Tages. Bitteschön.